Achso, ja. Ja, für mich halt schon. Vielleicht aufstehen. Talung ist nur längere Zeit die Sonne nicht geschehen. Und die Abrissflächen, Abrisskanten sind einmal der Bach. Und zum anderen, in der Senke rauf, da in diesem Keil drinnen, da in dem Loch, da sind auch Bäume drin und das ist auch Abrisskanten. Man hat das auch gesehen, dass da oben schwarz, also dunkel war, nicht schwarz, aber dunkel war. Und darauf ist auch was gekommen. Das heißt, ich vermute, wir haben mehrere Abrissflächen gehabt, einmal vom Landeplatz. Also
du noch hin? Ja, genau. Gut, lauf. Aus dem Green! Juhu! Ich hab dich! Ja, bremsen. Genau, Hände oben, das war schön. Anbremsen! Ja. Schau dir den an! Ja, Sepp! Ja, Sepp erkannt es! Der entschwebt in die Lüfte! Ja, und da oben sind auch schon ein paar! Jawohl! Kannst du nicht gleich nochmal holen! Ja, bremsen, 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 bremsen! Ja, genau, zurückgehen! Was? Na. Also keiner mit den Windeln gestolpert ist. Hinten runter, hinten, hinten runter. Geht schon, ich hab dich schon. Na bitte! Ja? Ah, Gas. Schön. Na? Genau, super Startlauf. Wunderschön oben. Juhu! Kommt hoch. Gas, Gas!
gerade ein schöner Wind. Kommt wunderschön. Die Grabrede für den Schauspieler Felix Mitterwurzer und Hugo von Hoffmannsthal. Ich glaub's nicht. Ich glaub's nicht. Und der Bursche aus, so wie ein Licht. Wir spürten wie von einem Blitz den Widerschein als Blässe im Gesicht. Er fiel, da fielen alle Puppen hin, in deren Adern er sein Lebensblut gegossen hatte. Und wo er lag, lag ein Haufen Leichen, wüst hingestreckt. Da wussten wir, wer uns gestorben war. Der große alte Gaukler. Und aus den Häusern traten wir hervor und fingen an zu reden, wer er war. Wer aber war er und wer war er nicht? Er kroch von einer Larve in die andere, sprang aus des Vaters in des Sohnes Leib und tauschte wie Gewänder die Gestalt. Sein Leib war wie der Zauberschleier, in dessen Falten alle Dinge wohnten. Er holte Tiere aus sich selbst hervor, das Schaf, den Löwen, einen dummen Teufel und einen schrecklichen und den und jenen und dich und mich. Sein ganzer Leib war glühend von innerlichem Schicksal durch und durch, wie Kohle glühend, und er lebte drin und sah auf uns, die wir in Häusern wohnen, mit jenem undurchdringlich fremden Blick des Salamanders, der im Feuer wohnt. Er war ein wilder König, und seine Hüften trug er wie bunte Muscheln aufgereiht die Lüge und die Wahrheit von uns allen. In seinen Augen flogen unsere Träume vorüber, wie das Spiegelbild von einem Schwarm von Vögeln in einem tiefen Wasser. Und wie im Tritonshorn der Lärm des Meeres eingefangen ist, so war in ihm die Stimme allen Lebens. Er wurde groß, er war der ganze Wald, er war das Land, durch das die Straßen laufen. Mit Augen wie die Kinder saßen wir und sahen an ihm hinauf wie an den Hängen von einem großen Berg. Sein Mund war eine Bucht, drin brandete das Meer, denn in ihm war etwas, das viele Türen aufschloss und viele Räume überflog. Gewalt des Lebens, diese war in ihm. Bravo!